Erklärt sonst wieder an. Er zieht sich an, der Hosenladen auf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater. Hure Siech, dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus dem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim. Ich disse jeden, der etwas gegen meine Kühe hat, und vergewaltige ihn. In meinem Bett, ich bin der Fan von allen Kühen, egal was ist. Brätsch dich, wenn du meine Kühe anfickst, wenn's ums Rappen geht, bin ich nicht gut drauf. Aber ums Melken bin der Chef hier im Puff. Am Eingang stehe ich mit meiner Kuh und melke dich, wenn du nicht folgen tust. Ich hab noch nie etwas gegen YouTube gehabt, aber da gibt's einen, der mir richtig in den Arsch haben kann. Schau mich doch mal an, ich stecke dich an. Bei mir geilen Art kannst du nicht ausweichen. Ja, Mr. Elia, wieso bist du da? Keine Videos, was meint, du hast keine Aufgaben gehabt? Brötli Bacher, ist das die Ernst? Kühe fürs Leben, das gehört ins Herz. Lernst du schon dran? Er zieht sich an, der Hosenladen auf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater. Hure Siech, dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus meinem Stall und wird nicht geil. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim. Ich bin nicht besser, habe alle angelogen, kaum Erfolg und schon abgehoben, bin ein richtiger Schneck, schleime mich überall ein. Mein erstes Video geht über am Art Galaxy. Ah, jetzt geht's ab. Der Lerso hier mal wieder am Start. Alles voll Kühe, das gibt viel zu. Das sag ich nur, Mühe mit den Kühen. Jeder sagt mir's, ich bin nicht geil, aber immer mit meinem Kanal stellen, no risk, no fun. Das ist mein Motto, kein YouTube Money. Hoffe, Gewinn im Lotto. Niemand hat so eine geile Community wie ich. Alle zusammen verrückt und doch sind wir ein Team. Gehen auf die Kühe los, als wären wir gestört. Säckel auf sie los, sobald man gut hört. Der Lars ist wieder da, er zieht sich an, der Hosenladen auf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater, hure Siech, dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir das Bein, sagt raus aus meinem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melk hier daheim. Das Team Lers von Milch, wir geben dir Hilfe. Euter anlängen ist unsere Pflicht. So ist halt die Schweiz, das bereitet viel Spass. Es gibt nur eine Regel: Gib ihnen genug Gras. Rap ist nicht so mein Ding, dafür bin ich ein Better King. Musst nicht zweideutig denken, kann gut Bettwäsche aufhängen. Komm, wir gehen zusammen gehen Kühe stimulieren. Du musst nur abonnieren und die Glocke aktivieren. Der Lärz ist wieder da, er zieht sich an, der Hosenladen auf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater, hure Siech. Dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir aufs Bein, sagt raus aus meinem Stall und wird nicht geil. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melk hier daheim. Der Lärz ist wieder da, er zieht sich an, der Hosenladen auf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater, hure Siech. Dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus meinem Stall und wird nicht geil. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melk hier daheim. Joe, der geile Böck, jetzt nach dem hure sexuell erregenden Song, ja, Anführungszeichen, ich hoffe, genau dir draussen hat ihnen gefallen. Ich habe mir auf jeden Fall sehr viel Mühe gegeben und wegen dem melde ich mich zu. Ich möchte mich für alles bedanken, vor allem die, die mir bei diesem Song haben geholfen haben. Also der Manu, der Manu ist echt der Gerst, der Drago, der Sedu, der Kilian, Jolien, dann, jetzt darf ich niemand vergessen, Jolien, Scheisse. Dann natürlich die Lea und die Jasmin. Joe, der geile Böck, ich habe es wirklich geschafft, jemanden zu vergessen. Und zwar natürlich wollte ich noch der Mitte grüßen, sorry an dich, Bro, aber jetzt ohne Scheiß, das war einer der heftigsten gewesen, der ist für mich, oder respektive mit mir einfach überall hergesäckelt, Gottverdammt. Aber merci an dich, Bro, und ja, weiter mit dem Video. Und ich hoffe, ich habe jetzt niemand vergessen, aber auch sonst an alle anderen. Merci vielmal. Vor allem, ich habe ja mal eine Story gemacht, ey, haben wir ein paar Texte und so weiter. Joe, die geile Leckvolk, hier ist mal wieder der Lars und mit dem Kilian bin ich da. Oh, bra, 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 auf jeden Fall, ich brauche deine Hilfe. Und zwar wollte ich einen Text schreiben, also respektive einen Rap. Und ich brauche ein paar Lines, ein paar, die sich rhymen, in jedem Fall. Amen. Vor allem auch die, merci vielmals die, die mir da ein paar Texte, die ich überhaupt nicht rappen. Ich glaub, man hat es gemerkt. Und ich hocke jetzt auch hier relativ unprofessionell echt am Boden. Alter, das muss ich dir zeigen, wie ich hure warte. Jetzt, Kopf, dann muss ich zuerst das hure Zeug abmachen. Das ist einfach mein Professional Equipment. Ich habe einfach meine Kamera an den Henkel geklemmt. Und ja, was soll ich sagen? Ich habe Angst, Kilby, Kilby und ja, nicht zu wild. Vergessen die Kühe. Merci vielmal für das tolle Jahr. Gottverdammt, ich bin ja 260 Abonnenten und ich fühle mich, als hätte ich 3000. Nein, sonst, ich gehe raus und es gibt Leute, die mich einfach erkennen, die so freundlich sind, die mir einfach Arsch längen. Aber ich habe so viele coole Leute von euch draussen kennengelernt und das ist einfach geil. Ich bin einfach nur ein Dude, der hier vor einem huren Laptop hockt und manchmal ein bisschen Porno dreht und es gibt Leute, die sich diesen Scheiß anschauen. Wenn ich über etwas lehre, jetzt lesen lehre oder auch ab und zu game, hey Gott verdammt, ich kann das immer noch nicht fassen. Darum merci vielmal an dich da draussen hinter dem Bildschirm, der meine Videos verfolgt und so weiter. Aber ich bin grad, warte, oh yes. Der hure Gurt, da habe ich hure vermüsselt nach dem. Du. Hey, man dann so ein bisschen, ich hoffe, das Zeug hört man. Es war so ein geiles Jahr gewesen. Nicht nur habe ich ein paar Zuschauer von euch halt irgendwie im Real Life getroffen. Entweder habe ich mit denen abgemacht oder bin sonst irgendwie draussen gewesen und wir haben mich zufällig getroffen. Nicht nur das. Nein, wir haben beispielsweise der Mark Galaxy hat das Zuschauertreffen gesehen. Alter, die Leute, die ich bis dann noch habe verfolgt habe und in dem Sinne nur als YouTube Person anerkannt, habe ich halt in echt dürfen kennenlernen. Und das ist so mega geil gewesen, das hure Fan-Treffen, ich schwöre. Und ich, ja, was soll ich sagen, ich bin sogar in dem Video, also ja, ich habe der zwar komplett reingeschissen, aber das ist ja scheisse gleich. Auf jeden Fall so die Personen, die hinter diesen Videos hocken, die mal persönlich kennenzulernen, war halt einfach hure sexuell erotisch gewesen. Liebe Grüße an Leo. Das war ein sehr, sehr, sehr geiles Jahr gewesen. Ich habe Angst wie ein Moor. Ich habe Angst wie ein Moor. 2018 war so ein bisschen mein Startschuss gewesen. 2019 wird vielleicht, ich sage jetzt mal, ein bisschen, wird hoffentlich geiler für euch und ein bisschen geiler auch für mich, weil ich bin richtig gehypt. Ich habe das Equipment da hinten, sieht man ein bisschen. Schreibt mir natürlich wie immer ein paar Kommentare oder respektive ein paar Themenvorschläge für das nächste Lehrverlieren da unten in den Kommentaren. Grossartig, dass du hast zugeschaut hast und ich wünsche euch allen zusammen einen halben Rutsch. Bleibt nicht stecken wie ich, weil ich irgendwo immer noch im 2016 hinge. Ja, sieht man auch ein bisschen in meinem Bartwuchs, Gott verdammt, alt 18, ich bin immer noch Bohnenstange. Auf jeden Fall, das ist ein anderes Thema, ich muss halt ins Fitness und ein bisschen Pillen schlucken, also ein bisschen Hormon, dass ich ein bisschen männlicher werde, ein bisschen Achselhaar bekomme. Jetzt habe ich noch gerade meinen Schrank geboxt. Bleibt nicht stecken und geht ins 2019, ein halbe Kilbe miteinander, alle. Und merci mal an euch. Ich liebe euch. Nicht. Oh, Alter, sieht ja hure geil aus. Jesus, du.